Soo mal. Jetzt steht der Kasper weg, ha? Ja, was is denn das da? Muss denn das Pferd da hinten stehen, ha? Kann das net da hinten gehen? Ja, Scheiße. Trauern. Oh Gott. Wie kratzt der Kollapp. Ja, aber das is ja, ha? Ich glaub mal, das war's aa mit em Qual. Ja, wie jetzt? Oh Gott, das war's, seht das. Der Qual is mir so immer abgekratzt. Jetzt wollt ich grad den Paparazzi machen. Scheißdreck. Alter. Und ich glaub, diesmal gibt's kein Zurück, gell? Scheiße. Der is ja dem Tod schon zweimal entronnen. Oder dreimal, besser gesagt. Aber beim vierten Mal hat's ihn erwischt. Ja, und jetzt? Jetzt hab ich da einen Grabstein. Und das war's jetzt, oder wie? Das heißt, der Meister des Hauses ist tot. Alter. Der Qual is fort. Das heißt, ein Vampir weniger. Aber der Grabstein kann net da vorn stehen. Den, mein ich, schaut ein bissel schäbig aus. Den stell ich da hinten. Unter die Baum rein. Weg das. Das, mein ich, wird da hinten mein Friedhof. Net mein Obstgarten. Und jetzt is mir doch tatsächlich wirklich mal ein Sim abgekratzt. Zum ersten Mal, gell? Aber wir haben immer noch sechs Stück, gell? Das passt schon. Er trauert. Die nächsten zwei Tage. Ja, um Gottes Willen. Oh Gott, was hat denn der Willi? Der trauert genauso. Ja, sag mal, kann ich denn vielleicht einen Qual irgendwie beschwören, ha? Brauch ich ein Zauberbuch zur Totenbeschwörung? Wahrscheinlich net. Der Mikey is ja duschen. Da is er. Oh Gott. Und er singt das Lied, was er gelernt hat. Darf das wahr sein? Der eine stirbt, der andere singt. Eine Wahnsinnskatastrophe. Wo soll denn das da sein? Was ist das? Der geheimnisvolle Fleck, ha? Hat da vielleicht der Kasper eine Pfütze hingesucht? Kann das sein? Der Kasper is in Panik. Das glaub ich ihm. Wegen Erscheinen des Sensenmannes. Ja, ich seh schon. Jetzt haben wir ein traumatisiertes Pferd. Und einen Grabstein im Garten. Aber der Tod gehört einfach mal zum Leben dazu, gell? Auch bei den Sims. Was schreit denn der? Was passt dem nicht? Ja, das is Stubenhocker. Ja, das weiß ich schon. Auf jeden Fall is die Jenny befördert worden. Und die is jetzt eine Fluchtwagenfahrerin. Geil. Die Jenny. Oh Gott. Die Jenny wird zur Seniorin. Wer darf das wohr sei? In der Aufnahme is ganz schön was los, ha? Die eine stirbt, die andere wird Teenagerin. Und sie wird zur Oma. Oh Gott. Wie alt is denn dann der Mikey? Der is jetzt junger Erwachsener. Das heißt, er ist mit einer Seniorin verheiratet. Was eine Blamage. Ich glaub, es kann gar nicht mehr schlimmer werden. Hey, wie geh her da? Ah, wenn's alt is, gell? Anflirten du ich immer noch. Weeb. Bruna. Ich glaub, da müssen wir uns eh ein bissel ins Zeig hängen. Weg das. Der grüne Balken is weg grad. Normalerweise sollte es so ausschauen. Singen. Ja, pass auf. Ich jaul dir was vor. Vielleicht gefällt's dir ja. Wow, schön. Hat sogar hingehaut. Pass auf, kurz mal abschmusen. Zur Trauer des Tages. Edgardo, ja, sag mal, wie alt wird denn der? Da is allerdings der Balken auch voll. Was passiert dann? Kann dieser Blechschädel sterben, oder wie? Normal nicht, oder? Das heißt jetzt aber, wir haben keinen mehr im Haus, der unsere Sachen repariert. Wobei, der Germano, oder? Der kann das auch. Rug. Brad. Oh. Leicht zu beeindrucken. Wird Zeit. Und der Balken füllt sich wieder. Wird schon. Ja, sag mal, was mault denn sie umeinander? Ui, jetzt geht er aber onni. Davon kann die Carla grad träumen. Pfütze aufwischen, sagt das. Die tut jetzt Frust putzen. Oh. Wer heult denn? Der Hubertus. Ja gut. Das war sein Opa, gell? Der Karl. Der Hubertus. Kampfkunst und Athletik. Das heißt, er wird mal Sportler, oder? Oder so. In 3 Tagen wird er zum Erwachsenen. Wow. Also junger Erwachsener. Alter. Wirf die Hausaufgaben wickert. Nach der Schul sind die Noten immer wichtig, eh? Da wird er Sportler. Der braucht doch keine Noten. Und die Emma möchte eine Verabredung. Nix da. Für was eine Emma, wenn ich eine Seniorin daheim hab? Oh. Und er heult immer noch. Ja gut. Es dauert halt noch 2 Tag, gell? Das heißt, die heulen mir noch 2 Tag lang die Ohren voll. Die Jenny hat Geburtstag. Ja, das auch noch. Jetzt wird's zur Oma. Das heißt, Burm, es gibt schon wieder Kuchen. Zuni. Herzlichen Glückwunsch. Das mag ich bezweifeln. Schon wieder Telefon. Wahrscheinlich mein Mikey, oder? Weg das. Die vom Watson, jetzt möcht ich auch noch eine Verabredung. Ja, spinnen die alle. Wo schreien die alle? Jetzt haben wir doch Geburtstag, Freunde. Keine Trauerfeier. Ja, wie kommen Sie daher? Halber Dunkert. Oh. Jetzt hat die Jenny das Seniorenalter erreicht. Scheißdreck. Ja, das heißt, sie hat jetzt keine blonden Haare mehr. Ja, schau mal, Theo. Gottes Willen. Oh. Der Willi braucht ein bissel Zuneigung. Und der Willi. Moment. Nein, das ist die Gretel. Wo ist der Willi? Ah, da ist er. Nein. Pass auf. Bissel Zuneigung. Nicht, dass die Sozialarbeiter kommen und mir sie abnehmen. Moment. Nicht so viel Leckerli. Die Carissa. Mit Spiegel spielen. Eine schlechte Idee. Er darf einmal rausgehen zum Trauern, gell? Vielleicht kann ich den Karl wieder beschwören, ha? Das war das Ding. Aber ich glaub einmal, dafür braucht man ein Add-on, oder? In Rente gehen. Ja, wenn wir wieder in Rente gehen, ha? Und ihr Lebensziel war eigentlich, fünf Kinder großziehen. Jetzt hat sie erst eins. Ja, warte mal. Wir kennen ja genauso in Rente gehen, oder? Pass auf. Machen wir einfach. Scheiß drauf. Und zwar muss ich da wahrscheinlich da eina. Da muss ich nix. Ja, wie mach ich das? Arbeit aufgeben. In Rente gehen. Sag das. Machen wir. Und danach werde ich mal die Jenny kurz einmal verändern. Ein bisschen Haarfarben. Grei Haar gängen ja gar nicht. Selbst im hohen Alter muss man ein bisschen auf sich schauen. Einen Geist sehen. Jetzt möcht sie Geister sehen. Da spinnt die. Ja, sag mal, was ist denn da los? Die raufen wie die Wahnsinnigen, ha? Alter. Jetzt haben wir eine kaputte Spülmaschine. Das heißt. Nein, haben wir nicht. Was ist denn kaputt? Ach so, die Müllpresse. Normalerweise kann das der Chamamutz reparieren, gell? Wo ist der Butler? Der tigert draußen rum. Spenden. Ich spend was. 100 Simoleons. Für den guten Zweck. Hey, sag mal, Mikey. Der muss doch noch einen Bericht schreiben, oder? Nugla, Geezer, Baby Tish. Nugel, Churtog. Ja, was schimpft denn der? Er wieder. Unbegrenzt arbeiten. Du Schlechte. Geh lieber tanzen. Und dann werden wir uns einen neuen Fall suchen. So, was treibt der Hubertus? Krafttraining machen. Das könnten wir tatsächlich machen. Und deswegen fahren wir mit Hubertus ins Fitnessstudio. 28 Stunden Fitnessstudio. Hauptstraße 199. Oh, sag das. Er ist kein Sitzpinkler. Recht, oder? Ja, was ist denn das für eine? Die Sunny, ja, wie schaut denn die aus? Was haben sie denn da? Diesmal war ich's nicht. Schwimmen. Und das war jetzt der Bericht von Mikey, gell? Mit Erfolg. Zertifizierter Schnüffler. Jetzt haben wir Level 7. Wie viel Level haben wir da? Wahrscheinlich 10, oder? Und der Hubertus is unterwegs. Ja, sag mal, darf der schon Auto fahren? Als Teenager. Darf das wahr sein? Wahrscheinlich fahrt er schwarz, oder? Geht genauso. Und das is scheinbar die Fitnessstudio. Seht das? Da mein ich, waren wir schon mal. Da mein ich, waren wir schon öfters. Hey, da geht's ja ganz schön zu. Schau dir mal das an. Ja, is da für mich a Platz, hä? Gewichte stemmen. Alter, schleich di mal runner. Jetzt kommt der Hubertus. Ja, unten haben wir nix. Der James Braddock. Geh weg. Der alte Kriegsheld. Da was los. Hey. Den zweiten Level haben wir schon erreicht. Ganz gut. Aber ich glaub, wir müssen jetzt mal wieder bei Gelegenheit eine Pause einlegen. Jetzt sind wir nämlich schon wieder eine Zeit lang unterwegs. Und haben ja einiges erlebt, gell? Hey, da Hacking. Haben wir 263 Simoleons verdient. Und ich tät mal sagen, in der nächsten Aufnahme werden wir wieder was umbauen. Vielleicht unser schäbiges Esszimmer. Oder wir bauen uns gleich hinten am Friedhof. War da was, gell? Oder? Ja gut. An Karl sein Zimmer müssen wir nimmer umgestalten. Wobei, vielleicht für den Hubertus oder so, oder? Jetzt könnt man allerdings. Was möchte ich? Möchtest du wirklich in Rente gehen? Und da kriegen wir grad 60 Simoleons pro Tag. Scheißegal. Sag das. Die Jenny is soeben in Rente gegangen. Ja, kann ich das? Nein. Schau, sieh. Sie feiern das. Oh Gott. Lass der Mikey aufs Klo. So, Mann, bepisst er sich. Barnog! Oh, grüß dich, Jenny. Der werd ich grad einmal schnell eine neue Haarfarb verpassen. Weg das. Dass nicht ganz so alt ausschaut. Passt, oder? Das passt schon. War kurz und schmerzlos. Oh Gott, sie heult. Verständlich. Das war ihr Vater, gell? Ja, is ja gut. Vielleicht erst einmal richtig dran, ha? Es kann ja sein, dass der Karl in der Nacht vorbeischaut, gell? Als Geist. Ausreiten. Kannt ma mache. Zeigt das. Jetzt schaut die Jenny nimmer ganz so alt aus. Aber aa wenn se in Rente is, kann se genauso gut noch weiter basteln. Was is das? Eine Skulptur von der Uschi. Die kann das eh net. Eine Sim-Skulptur aus Eis anfertigen. Wow. Hey. Wir schnitzen den Mike in Eis. Bitte keine Warzen. Was mache mir? Wir sollen drei Frösche ins Restaurant bringen. Ja, pfui Deiwi. Ich wollt ja eigentlich das Licht umschalten. Wie geht denn das? Ach so, jetzt zeigt das. Jetzt haben wir wieder normales Licht. Oh, Telefon. Natürlich beim Mikey, bei wem sonst, gell? Aber wir werden jetzt an der Stelle Pause mache. Erstattet Zelda Bericht. Mache ma. Aber das mache ma erst in der nächsten Folge. Beziehungsweise in der nächsten Aufnahme. Bis dann und Servus.